So, heute zeige ich, wie man den SwissBianco Pocketclip montiert. Das ist eigentlich ganz einfach. In der Tüte sind 2 Teile und 3 Schräubchen. Passt auf alle 111er Schweizer Messer. So, man entfernt die Schale. Das ist alles ein klein wenig vorbereitet. Man nimmt das Unterteil des Clips, legt ihn in die Schale, zeichnet sich die Löcher an. So. Bohrt sie kurz durch. Geht recht schnell, das ist ja Kunststoff. So, dann legt man den inneren Teil des Clips rein, den anderen Teil von außen und verschraubt diese beiden miteinander. Was mit großen Händen und kleinen Schrauben recht schwierig ist. So. Schraube Nummer 1. Schon mal leicht anziehen. Schraube Nummer 2. Schraube Nummer 3. Schlecht, wenn eine Schraube nicht möchte. So, verschraubt, Clip angebracht. Schale wieder aufs Messer drücken. Bei den weichen Schalen, ich habe einen Forester genommen, die sind ja relativ weich, passt das sehr gut. So, Vorderseite schön, Rückseite mit Clip für den Gürtel. Schön stabil, gute Ausführung, mit Schrauben befestigt, sollte gut halten. Ich wünsche euch viel Spaß mit eurem neuen Clip.